Moin Moin und herzlich willkommen zum TWS und einem kleinen Halloween-Special. Ich habe nämlich kürzlich in den Blood Bowl Ableger Blitz Bowl reingeschaut und war dermaßen begeistert, dass ich mir direkt ein Team gekauft und mit einem Freund geteilt habe. Denn bei Blitz Bowl werden nur kleine 6er-Teams aufgestellt, entsprechend kann man sich bequem die offiziellen 12er oder 14er Teamboxen teilen. Aber in den folgenden Minuten soll es nicht um Blitz Bowl, sondern um die Bemalung der Modelle gehen. Genauer gesagt um das Untoten-Team The Champions of Death. Aber passend zu Blitz Bowl soll die Bemalung schnell und einfach sein. Meine grundsätzliche Idee bei dem Team war, es düster, aber nicht dunkel zu bemalen. Entsprechend sollten auch ein paar knallige Farben zum Einsatz kommen. Und zwar diese hier, mit dem die Rüstung bemalt wird. In das Emerald gebe ich übrigens etwas Retarder Medium, um die Trocknung zu verlangsamen. Denn das helle Livery Green soll für einen weichen Übergang nass in nass verblendet werden. Die oberen Rüstungsbereiche werden also mit dem Emerald bemalt. Um dann unten das Livery Green aufzutragen und es mit dem Pinsel ins noch nasse Emerald zu schieben. Ihr seht, das ist ganz einfach. Zieht anschließend die untere Kante nochmals mit dem Livery Green nach, um einen hellen Akzent zu erhalten. Ihr könnt natürlich auch zwei völlig andere Farben für so einen Verlauf nehmen, da sind der Fantasie wie immer keine Grenzen gesetzt. Die weiteren Grundfarben werden nun ganz normal aufgebracht. Ein mittleres Braun für die Stiefel und für die Gürtel der Spieler. Danach folgt ein helles Grau-Braun für die Bandagen der Mumie. In meinem Fall das Medium Grey von Vallejo. Für die Knochen der Skelette mische ich ein schmutziges Weiß an. Ich nehme Off-White und gebe noch einen Klecks von dem Grau-Braun hinzu. Auch die Knochen an manchen Rüstungen werden damit bemalt. Für die Haut des Ghouls mische ich Blue Green und Medium Grey 1:1, damit das Blau-Grün nicht so knallig ist. Es folgt die Hautfarbe für die Zombies, in meinem Fall Death Guard Green, in das ich auch noch etwas von dem Medium Grey mische, damit sich die Farben auf allen großen Flächen einander annähern. Für die Hosen und andere spärliche Kleidungsfetzen mische ich ein dunkles Rot mit etwas Medium Grey an. Hier in der Mitte der Hose habe ich die Farbe noch etwas weiter mit Medium Grey aufgehellt. Es folgt ein kräftiges Rot für die Wunden und Körperöffnung. Danach stehen auch schon die letzten Grundfarben an. Eine dunkle Metallfarbe, ein Gold und eine helle Metallfarbe. Die solltet ihr übrigens nicht auf eurer Nasspalette anmischen, da die Metallpartikel sonst leicht in den Schwamm ziehen könnten. Rüstungsspitzen, Helme, Schädel und Waffen werden mit der dunklen Metallfarbe bemalt und dann mit der hellen Metallfarbe akzentuiert. Beim Blitzer, dem Team Captain, kommt das Gold zum Einsatz, das hier und da mit der hellen Metallfarbe akzentuiert wird. Danach sind alle Grundfarben aufgetragen und es kann der Wash folgen. Aber statt wie üblich zu Argax Earthshade oder einem anderen braunen Wash zu greifen, schnappe ich mir diesmal meine Ölfarben. Was Ölfarben so besonders macht und wie man damit Miniaturen bemalen kann, habe ich ja bereits in einigen Videos gezeigt. Solltet ihr sie verpasst haben, klickt einfach oben auf die Links. Wer möchte, kann seine Modelle nun als optionalen Zwischenschritt noch mit Glanzlack versiegeln. Danach laufen die Ölfarben noch etwas besser und feine Acrylfarbschichten sind später besser gegen Abrieb geschützt. Besonders wenn ihr einige Farben gerade mit einer Airbrush aufgetragen habt, würde ich das empfehlen. Ich mische mir aus Braun, Schwarz und Grün ein dunkles Braun mit einem leichten Grünstich an. Zwischendurch teste ich auf einem Küchentuch immer mal wieder die Konsistenz, denn der Ölwash soll definitiv nicht zu deckend und schon gar nicht dickflüssig sein. Und dann geht's mit dem Abdunkeln los. Achtet wie üblich darauf, dass sich in den Vertiefungen keine Pfützen bilden. Lasst die Ölfarbe über Nacht trocknen und gebt dann etwas Verdünner in ein Gefäß, um damit Wattestäbchen zum Abnehmen der Ölfarbe anzufeuchten. Ihr könnt die Wattestäbchen natürlich auch direkt anfeuchten, was aber viel Verdünner verbraucht.
Daher nehme ich einen Pinsel, um den Verdünner sparsamer aufzutragen. Anschließend wird die Ölfarbe von den erhöhten Stellen vorsichtig runtergerieben. Nach und nach arbeitet ihr so dann die Highlights heraus. Der Trick ist, dass die freigelegten Grundfarben nun die Highlights sind. Nach einem Acryl statt Ölwash müsstet ihr sonst die Highlights extra aufmalen. Das Abnehmen der Ölfarben ist, wie ihr seht, völlig selbsterklärend. Sobald ein Wattestäbchen aber schmutzig ist, solltet ihr direkt ein neues nehmen. Ansonsten schmiert ihr nämlich die Ölfarbe aus dem Stäbchen nur wieder zurück aufs Modell. Mein Tipp: macht 2 Durchgänge. So habt ihr die volle Kontrolle und könnt beim zweiten Durchgang ganz gezielt noch Highlights an den Kanten herausarbeiten. Wer mag, kann danach noch Augen- oder Leuchteffekte malen oder mit Acrylfarben weitere Highlights setzen. Bei mir soll es das aber fürs Blitzbowl-Spielen gewesen sein, daher werden meine Modelle nur noch mit Mattlack versiegelt und damit mattiert. Okay, ein paar Bluteffekte mit Blood for the Blood God müssen natürlich noch sein, ebenso die Base-Gestaltung. Danach sind die Champions of Death aber auch schon spielbereit. Insgesamt bin ich von den Möglichkeiten, die Ölfarben bieten, mehr und mehr begeistert. Und übrigens auch von Blitzbowl, das ihr allerdings nur bei Thalia und anderen ausgewählten Händlern und leider nicht beim Tabletop-Laden um die Ecke bekommt. Solltet ihr die Gelegenheit haben, schaut auf jeden Fall mal ins Spiel rein. Viel Spaß dabei, wir sehen uns dann nächsten Freitag. Bis dann!